diesem Video zeigen wir Ihnen, wie Sie die perfekte Grundbegrasung für einen Bahndamm erzielen. Wir arbeiten mit dem noch Grasmaster 3.0 und dem Grasmaster 3.0 Profi. Mit Hilfe des noch Grasmasters, dem noch Graskleber und der hier vorgestellten verschiedenen Grasfasern gelingt Ihnen eine realistisch wirkende Grundbegrasung. Damit kein heller Untergrund, wie zum Beispiel Holz oder Gips, durchschimmern kann, werden alle relevanten Flächen vorkoloriert. Unser kleines Bahndamm-Diorama haben wir dementsprechend vorbereitet. Die Flächen, bei denen wir mit der Begrasung beginnen wollen, bestreichen wir mit dem noch Graskleber. In unserem Bahndamm-Rezept mischen wir für die erste Begrasung zunächst die Grasfasern 2,5 mm Streugras Goldgelb mit der 2,5 mm Faser Moorboden. Nun können wir mit dem Gegrasen beginnen. Während der ersten Begrasung kann das Mischungsverhältnis gerne etwas variieren, um verschiedene Farbnuancen zu erhalten. Die Krokodilklemme sollte für die Begrasung in der Nähe der zu begrasenden Fläche befestigt oder gehalten werden. Nach einer Wartezeit von ca. 3-4 Stunden können wir die begraste Fläche absaugen. Eine vollständige Austrocknung des Klebers ist erst nach 24 Stunden gegeben. Wir bereiten für die zweite Begrasung unsere Mischung aus den Grasfasern Wildgras Wiese und Wildgras Beige in der Länge 6 mm und 12 mm vor. Nun benetzen wir partiell die Spitzen der kurzen Grasfaser. Dafür verwenden wir einen trockenen Pinsel und nur wenig Graskleber. Verbliebene lose Grasfasern, die beim Benetzen mit hochgezogen werden, unterstützen den wilden Eindruck und können nach der Trocknung wiederum benetzt werden. Nun geht's ans Begrasen mit der vorbereiteten Grasmischung. Das Benetzen der Grasspitzen kann für eine noch wilder wirkende Grasvegetation wiederholt werden. Vereinzelte Unkrautpartien können nun mit etwas Laub in verschiedenen Grüntönen ausgearbeitet werden. Hierzu werden die Laubblätter aufgestreut. Unsere so erzielte Grundbegrasung finalisieren wir abschließend mit Büschen und Büschelchen ganz nach Belieben.